2007 nimmt Max Buskohl an der vierten DSDS-Staffel teil und belegt nach seinem freiwilligen Ausstieg den vierten Platz. Als Sieger geht Konkurrent Mark Medlock hervor. Während dieser sich mittlerweile weitestgehend aus der Öffentlichkeit zurückgezogen hat, ist Max Buskohl der Musik treu geblieben. Mit seiner Band Empty Trash steht er regelmäßig auf der Bühne. Das Markenzeichen des damaligen rockigen Mädchenschwarms ist seine lange glatte Mähne gewesen. Doch die ist mittlerweile passé. Mit blondierten Haaren und Bart zeigt sich der heute 31-Jährige seinen Followern völlig verändert, wie auf diesen Fotos zu sehen ist. Das Rockige hat er trotz alledem über die Jahre behalten. Inzwischen ist er auch Vater seiner 2011 geborenen Tochter Lola. Ob diese auch eines Tages solch ein Rockstar werden wird wie ihr Vater?